Hören 1. Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 1. Entschuldigung, ich habe eine Frage. Ja bitte. Ich suche Postkarten. Wo sind die bitte? Postkarten sind hier drüben bei der Kasse. Danke schön. Was kosten die großen Postkarten? Die Postkarten? Die kosten drei Euro. Ich nehme die fünf hier. Und wo bekomme ich Briefmarken? Die Post ist gleich gegenüber und hat bis 17 Uhr geöffnet. Entschuldigung, ich habe eine Frage. Ja bitte. Ich suche Postkarten. Wo sind die bitte? Postkarten sind hier drüben bei der Kasse. Dankeschön. Was kosten die großen Postkarten? Die Postkarten? Die kosten 3 Euro. Ich nehme die 5 hier. Und wo bekomme ich Briefmarken? Die Post ist gleich gegenüber und hat bis 17 Uhr geöffnet. Nummer 2. Guten Tag, was darf es bei Ihnen sein? Ich hätte gern zwei doppelte Brötchen und ein Roggenbrot. Bitte schön, haben Sie sonst noch einen Wunsch? Hm, vielleicht könnte ich einen Kuchen nehmen. Ja gut, ich möchte gern ein Stück Käsekuchen und ein Stück Apfelkuchen. Das war's dann. Das macht 5,10 Euro. 10. Danke. Tschüss, schönen Tag noch. Danke, gleichfalls. Tschüss. Guten Tag, was darf es bei Ihnen sein? Ich hätte gern zwei doppelte Brötchen und ein Roggenbrot. Bitte schön, haben Sie sonst noch einen Wunsch? Hm, vielleicht könnte ich einen Kuchen nehmen. Ja gut, ich möchte gern ein Stück Käsekuchen und ein Stück Apfelkuchen. Das war's dann. Das macht 5,10 Euro. Danke. Tschüss, schönen Tag noch. Danke, gleichfalls. Tschüss. Nummer 3. Kann ich Ihnen helfen? Guten Tag. Ich bin gerade erst in Deutschland angekommen und möchte einige Zeitschriften kaufen. Was können Sie mir empfehlen? Wofür interessieren Sie sich denn? Vor allem für Politik, Wirtschaft und Wissenschaft. Dann würde ich Ihnen den Spiegel empfehlen. Diese Zeitschrift erscheint wöchentlich und berichtet über politische Ereignisse in Deutschland und im Ausland. Die Artikel sind ziemlich lang, aber auch interessant. Ah, hier steht ja auch was über die deutsch-französischen Beziehungen. Diese Zeitschrift nehme ich auf jeden Fall. Und was für eine Zeitschrift ist die dort rechts? Diese hier? Das ist die Geo, eine populärwissenschaftliche Zeitschrift. Sie behandelt Themen aus Technik, Natur und auch Astronomie. In der letzten Nummer habe ich zum Beispiel einen spannenden Artikel über unser Sonnensystem gelesen. Gut, die nehme ich auch. Kann ich Ihnen helfen? Guten Tag. Ich bin gerade erst in Deutschland angekommen und möchte einige Zeitschriften kaufen. Was können Sie mir empfehlen? Wofür interessieren Sie sich denn? Vor allem für Politik, Wirtschaft und Wissenschaft. Dann würde ich Ihnen den Spiegel empfehlen. Diese Zeitschrift erscheint wöchentlich und berichtet über politische Ereignisse in Deutschland und im Ausland. Die Artikel sind ziemlich lang, aber auch interessant. Ah, hier steht ja auch was über die deutsch-französischen Beziehungen. Diese Zeitschrift nehme ich auf jeden Fall. Und was für eine Zeitschrift ist die dort rechts? Diese hier? Das ist die Geo, eine populärwissenschaftliche Zeitschrift. Sie behandelt Themen aus Technik, Natur und auch Astronomie. In der letzten Nummer habe ich zum Beispiel einen spannenden Artikel über unser Sonnensystem gelesen. Gut, die nehme ich auch. Nummer 4. Franz, was ist mit dir los? Oh, ich habe einen Kater. Gestern haben wir den Geburtstag von Paula gefeiert und ich habe sehr viel Rotwein getrunken, glaube ich. Ich habe auch sehr wenig geschlafen und jetzt habe ich Kopfschmerzen und Bauchschmerzen. Möchtest du eine Schmerztablette? Nein, danke, ich nehme nie Tabletten. Dann musst du sehr viel Wasser trinken. Das hilft auch. Danke. Franz, was ist mit dir los? Oh, ich habe einen Kater. Gestern haben wir den Geburtstag von Paula gefeiert und ich habe sehr viel Rotwein getrunken, glaube ich. Ich habe auch sehr wenig geschlafen, und jetzt habe ich Kopfschmerzen und Bauchschmerzen. Möchtest du eine Schmerztablette? Nein, danke. Ich nehme nie Tabletten. Dann musst du sehr viel Wasser trinken. Das hilft auch. Danke. Nummer 5. Entschuldigen Sie, können Sie mir den Weg zum Rathaus zeigen? Ja gern. Haben Sie einen Stadtplan? Ja, habe ich. Wir sind hier, nicht wahr? Stimmt, das Rathaus ist am Marktplatz. Aha, kann ich dahin laufen? Nein, Sie nehmen besser die Straßenbahn Nummer 7 zur Haltestelle Alter Markt. Hier, ich zeige Ihnen die Haltestelle auf dem Stadtplan. Die Straßenbahnhaltestelle? Ach ja, da ist sie. Vielen Dank. Entschuldigen Sie. Können Sie mir den Weg zum Rathaus zeigen? Ja gern. Haben Sie einen Stadtplan? Ja, habe ich. Wir sind hier, nicht wahr? Stimmt, das Rathaus ist am Marktplatz. Aha, kann ich dahin laufen? Nein, Sie nehmen besser die Straßenbahn Nummer 7 zur Haltestelle Alter Markt. Hier, ich zeige Ihnen die Haltestelle auf dem Stadtplan. Die Straßenbahnhaltestelle? Ach ja, da ist sie. Vielen Dank. Nummer 6. Guten Tag. Gibt es hier in der Nähe eine Apotheke? Guten Tag. Ja, es gibt hier eine Apotheke, aber sie ist weiter weg. Sind Sie mit dem Auto? Nein, zu Fuß. Dann müssen Sie ungefähr 15 Minuten laufen. Gehen Sie hier geradeaus bis zur Mozartstraße. Das ist die erste Querstraße. Biegen Sie dort links ab und gehen Sie bis zur ersten Ampel. Sie dort wieder links ab und gehen Sie geradeaus. Nach ungefähr fünf Minuten kommt eine große Kreuzung. Links steht die Bank und neben der Bank ist die Apotheke. Danke. Also, ich gehe bis zur Mozartstraße, dann zweimal links, dann geradeaus bis zur großen Kreuzung und da ist die Apotheke. Vielen Dank für Ihre Hilfe. Auf Wiedersehen. Bitte sehr. Auf Wiedersehen. Guten Tag. Gibt es hier in der Nähe eine Apotheke? Guten Tag. Ja, es gibt hier eine Apotheke, aber sie ist weiter weg. Sind Sie mit dem Auto? Nein, zu Fuß. Dann müssen Sie ungefähr 15 Minuten laufen. Gehen Sie hier geradeaus bis zur Mozartstraße. Das ist die erste Querstraße. Biegen Sie dort links ab und gehen Sie bis zur ersten Ampel. Sie dort wieder links ab und gehen Sie geradeaus. Nach ungefähr fünf Minuten kommt eine große Kreuzung. Links steht die Bank und neben der Bank ist die Apotheke. Danke. Also, ich gehe bis zur Mozartstraße, dann zweimal links, dann geradeaus bis zur großen Kreuzung und da ist die Apotheke. Vielen Dank für Ihre Hilfe. Auf Wiedersehen. Bitte sehr. Auf Wiedersehen. Hören zwei. Kreuzen Sie die richtige Lösung an. Sie hören jeden Text einmal. Beispiel. Achtung, eine Kundendurchsage für Herrn Huber. Herr Huber, bitte kommen Sie noch einmal an die Kasse in der Technikabteilung. Vielen Dank. Nummer 7. Achtung, Fahrgäste. Auf Gleis 3 fährt ein der Intercity Express nach Hannover. Planmäßige Abfahrt um 19.37 Uhr. Bitte Vorsicht bei der Einfahrt. Nummer 8 Liebe Fahrgäste, bitte beachten Sie: In diesem Zug gibt es leider keinen Speisewagen. Aber natürlich können Sie Getränke und kleine Speisen in unserem Bordbistro kaufen und genießen. Nummer 9. Passagier Glaser gebucht auf den Air Berlin Flug 319 nach München. Herr Glaser, bitte kommen Sie sofort zum Ausgang D19. Ihr Flug ist zum Einsteigen bereit. Herr Glaser, bitte. Nummer 10 Liebe Kunden, heute haben wir für Sie ein besonderes Angebot in der Musikabteilung. Musik-CDs zum Sonderpreis. Hier finden Sie CDs bereits ab 2,49 Euro. Kommen Sie und greifen Sie zu. hören 3 kreuzen sie an a b oder c sie hören jeden text zweimal nummer 11 hallo hannes marco spricht wir treffen uns heute nicht im strandcafé am marktplatz es regnet wir treffen uns im café beim park also dann bis um 8 am abend marco Hallo Hannes, Marco spricht. Wir treffen uns heute nicht im Strandcafé am Marktplatz. Es regnet. Wir treffen uns im Café beim Park. Also dann, bis um 8 am Abend. Marco. Nummer 12. Hallo Verena, hier ist Maja. Ich habe ein Problem. Mein Handy hat einen Fehler, es geht nicht mehr. Ich kann keine SMS mehr bekommen. Du kannst mir bestimmt helfen. Kannst du heute Abend zu mir kommen? Bitte, bis bald. Hallo Verena, hier ist Maja. Ich habe ein Problem. Mein Handy hat einen Fehler, es geht nicht mehr. Ich kann keine SMS mehr bekommen. Du kannst mir bestimmt helfen. Kannst du heute Abend zu mir kommen? Bitte. Bis bald. <laughs> Nummer 13. Hallo Eva. Ich kann dich leider nicht abholen. Vom Bahnhof zu mir, das ist ganz einfach. Nimm die Straßenbahnlinie 3 bis zur Universität. Von dort musst du noch fünf Minuten gehen. Ich freue mich. Lea. Eva, ich kann dich leider nicht abholen. Vom Bahnhof zu mir, das ist ganz einfach. Nimm die Straßenbahnlinie 3 bis zur Universität. Von dort musst du noch fünf Minuten gehen. Ich freue mich. Lea. Nummer 14 Guten Tag, Ilse Richter. Ich habe bei Ihnen morgen Mittwoch einen Termin um halb vier. Da muss ich jetzt leider arbeiten. Kann ich um halb fünf einen Termin haben? Bitte rufen Sie mich zurück. Danke und auf Wiederhören. Guten Tag, Ilse Richter. Ich habe bei Ihnen morgen Mittwoch einen Termin um halb vier. Da muss ich jetzt leider arbeiten. Kann ich um halb fünf einen Termin haben? Bitte rufen Sie mich zurück. Danke und auf Wiederhören. Nummer 15. Guten Tag, Zahnarzt Dr. Steinig. Unsere Praxis ist bis 31. Juli geschlossen. Unsere Vertretung ist Dr. Graf in der Leopoldstraße 48b Telefon 089 4783 752. Ab dem 1. August sind wir wieder für Sie da. Guten Tag, Zahnarzt Dr. Steinig. Unsere Praxis ist bis 31. Juli geschlossen. Unsere Vertretung ist Dr. Graf in der Leopoldstraße 48 B. Telefon 089 47 83 752. Ab dem 1. August sind wir wieder für Sie da.